Moinsen. Ich weiß, ich habe in letzter Zeit eigentlich gar nicht hochgeladen. Darum kommt heute, oder ich hoffe, es kommt heute am gleichen Tag online, ein kürzeres Video. Ihr seht, meine Haare sind sehr lang und auch meine Seite. Und was gibt es da nicht Besseres, als die Haare zu schneiden mit einem Sackmesser? Das wird Video dokumentiert. Aber damit ihr mich seht, muss ich etwas Stabiles finden. Ich habe ja extra das Teil gekauft. Oh, das muss ich nachher auch noch trinken. Das sind Probiotics dort gewesen, weil ich vertrage das Essen da nicht. So. Da steht ja das Haar auf. Juckt. Ich muss sagen, das Licht ist ass. Ich sehe fast nichts. Ich kann eine Brille anlegen, weil die Brille geht da durch. Aber so, hopp, hopp, hopp. Meine Haare wachsen viel zu schnell. Wie sieht das aus? Nicht das Beste. Aber juckt. Jetzt steht es einfach nur mehr so. Darf man nicht sagen. Aber es steht jetzt auch nicht mehr so krass auf. Andere Seite? In letzter Zeit vieles gemacht, nicht so vieles aufgenommen. Tut mir auch ein bisschen leid. Eigentlich habe ich noch ein paar gute Sachen aufgenommen, aber halt einfach nie Motivation gehabt, um die dann wirklich zu schneiden oder so. Go bad, go bad. Ist auch mal ein bisschen schade auch, aber es ist auch wirklich vieles passiert da, wo ich halt einfach sagen muss, hey, da brauche ich ein bisschen Zeit für mich. Und wow, ein Bündel, Alter. Aber es ist etwa gleich lang, glaube ich, wie auf der anderen Seite, wo ich, oh, ich habe da auch noch ein bisschen. Aber das juckt nicht so. Man merkt schon, dass es selber geschnitten habe. Ich habe die Kette gekauft. Ich finde, es sieht wild aus. Huch. Findet ihr die? Und im Spiegel sieht es krasser aus. Wie heißt das da? Meine Augen... Haar. Nicht Augenbrauen. Das da. Ah. Das sieht krass aus irgendwie. Ich habe gar nicht gemacht. Das war's. Ich hoffe, euch hat mein Video gefallen. Mein Haarschneide-Video. Ich glaube, das wird nicht länger als 2 Minuten, 3 Minuten. Stay fucking tuned. Ich habe eigentlich so viel Material. Ich muss mir eine Festplatte kaufen, weil ich keinen Speicherplatz mehr habe auf meinem Handy. Ich bin alte Sachen am Löschen die ganze Zeit.